Schreib mir keine Briefe über die Liebe. Schreib mir keine Briefe über China. Nichts über die Liebe. Nichts über China. Große Stadt Lob. Hier ruht, wer durch die Wüste reisen will, zuvor eine Woche aus. Stärkt sich und die Tiere. An der schmalsten Stelle durchquert man die Wüste in einem Monat, Geliebte. Tutti supi mongolai! Da wachsen statt der Füße Falkenkrallen, je drei. Oder aber Löwenklauen, zwei kleine, eine große. Die Köpfe riesenhaft, größer als ein Brotlaib die Augen. Mit ihrem ungeheuren Riesenmaul voll spitzer Zähne verschlingen sie ohne weiteres einen Menschen. Wenn ich so darüber nachdenke, kenne ich eigentlich neben dem unsichtbaren Gott, der für alle Menschen da ist, nur noch eine Göttin, die in ihrer Abwesenheit immer anwesend ist. Aber wer sie ist, das darf ich dir leider, Geliebte, in diesen Briefen nicht schreiben. Geliebte, hörst du mich noch? Herr, ein Kranich zog. Der Kahn lässt das Sänftendach öffnen, erblickt die Kraniche und lässt seine Falken los. Schaut da, ruft er, schaut da, die kämpfenden Vögel am Himmel. Nein, von der Liebe will ich dir nichts schreiben, Geliebte, und auch von China nichts weiter, nie mehr.